Ein Jahr verging, und die Geschichte von der geisterhaften Hütte wurde von Generation zu Generation weitererzählt. Die Dorfbewohner vermieden die Wälder um Blackwood mehr denn je, und diejenigen, die dennoch in ihre Tiefe eindrangen, kamen nie unverändert zurück. Ein abenteuerlustiger junger Mann namens Ethan, der von der Geschichte fasziniert war, beschloss, das Rätsel zu lösen. Er sammelte Informationen aus alten Aufzeichnungen und sprach mit den ältesten Bewohnern des Dorfes, um mehr über Silas und das geheimnisvolle Versprechen an die Natur zu erfahren. Eines Nachts, bei Vollmond, begab sich Ethan zu der Hütte. Als er die Tür öffnete, empfing ihn ein schwacher Hauch von Holzrauch. Im Inneren fand er eine Karte, die zu einem alten, vergessenen Schrein im tiefsten Teil des Waldes führte. Auf dem Weg dorthin begegnete Ethan den schattenhaften Holzfällern, die ihn stumm beobachteten. Schließlich erreichte er den Schrein, der von uralten Bäumen umgeben war. In der Mitte des Schreins stand Silas, geisterhafte Gestalt. Silas sprach zu Ethan über das Gleichgewicht der Natur und das Versprechen, das er einst gab. Ethan erkannte, dass der Schrein der Schlüssel zur Wiederherstellung des Gleichgewichts war. Gemeinsam mit den schattenhaften Holzfällern begann er, das Land um den Schrein zu pflegen und Bäume zu pflanzen. Mit jedem gepflanzten Baum schwächte sich die Präsenz von Silas ab, bis er schließlich Frieden fand. Die schattenhaften Holzfäller verschwanden, und der Wald begann sich zu regenerieren. Ethan kehrte ins Dorf zurück und erzählte die Geschichte von der Lösung des Geheimnisses. Die Bewohner von Blackwood lernten, dass manchmal das, was im Verborgenen liegt, respektiert und geschützt werden muss, um das Gleichgewicht der Natur zu bewahren. Von diesem Tag an vermieden sie nicht nur die Hütte, sondern achteten auch darauf, die Natur zu ehren, die ihnen so viel gegeben hatte.